Hast du das auch gehört? Ja, habe ich. Das, bist du das, oder? Nein, ich bin nicht, nein. Schon wieder. Oh, was ist das denn, du? Oh, sag mal. Sag mal, du pfeifst da warum da, oder Nein, was? Sag mal, ich mach gar nichts. Du pfeifst aber volles Met da. Nein. Also das ist ein grausames Geräusch, ne? Ja. Oder quietschst du da mit deinen... Nein, Was? nein. Mit meinen Zähnen? Nein. Ja, knirschen mit den Zähnen? Ja, Ach du Scheiße. wenn ich schlafe. Wirklich? Ja, Um Gottes Willen. Muss immer so eine Schiene anfertigen lassen. habe ich schon gehabt. Ich hatte mal eine Ex-Freundin, die hat das auch gemacht. Ja, wenn ich morgens aufwache, tun mir die ganzen Zähne weh. Ja, weißt du, warum sie meine Ex-Freundin ist? Wegen, nein, ehrlich? Ja, wegen Zähneknirschen, natürlich. Das hält sie am Kopf nicht aus. Guck mal, Hallo? jetzt machst du wieder Geräusche da. Ich mach nichts. Ich mach nichts. Ich mach nix. Ich bin unschuldig. Ich wasche meine Hand in Unschuld.